Dankeschön, dass wir bereits zum siebten Mal Sweetwein Make of the Year geworden sind. Es ist uns wirklich eine große Ehre. Wir sind ein Weingut in Familienhand in Ilmitz am wunderschönen Neusiedlersee, der mit seinem speziellen Mikroklima Süßweine wie diese überhaupt erst möglich macht. Unsere Süßweine mit ihrer einzigartigen, ausgewogenen Stilistik und Sortentypizität sind ein Ergebnis von unserer Leidenschaft für unseren Wein. Dankeschön, dass Sie diese Arbeit mit diesem speziellen Preis belohnen.